Frage mich gerade, wie ich es da hochgeschafft habe. Und wieder treffe ich jemanden aus Versehen. Wieder komplett zu weit. Wieder komplett zu weit. Also. Ne, komm, hab ich jetzt wirklich so Pech. Herzlich willkommen zu einem neuen Video auf Affengott Chombala. Heute spiele ich wieder einmal Golfit und probiere zu gewinnen. Ah, ich sehe gerade, dass wir zu sechs sind. Heute spiele ich auf der Weihnachtsmap. Suche ja, mich zu gewinnen. Und das war irgendwie komplett schlecht. Ja. Eigentlich ganz einfach gewesen. Ist super und ich schlage auch gleich noch in einen rein. So, ich weiß nicht, vielleicht darf ich jetzt mal auch irgendwie ins Ziel kommen. Nein? Fängt halt wieder gut an. Und ab ins Ziel. Warte mal. Man muss es direkt treffen. Oder wie? Weil ich wurde gerade zurück teleportiert, obwohl ich eigentlich auf der Plattform war. Das ist nämlich recht schwierig machen. Ja, gut, man muss es in einem Loch treffen. Was ist das denn? Wie will man das schaffen? Und ich habe es irgendwie gerade geschafft. Aber gut, es hat auch immer wieder hier ein bisschen Hilfestellungen. Also ich habe mal wieder ein bisschen aufgesogen. Und ich schlag komplett zu weit. Wieder komplett zu weit. Wieder komplett zu weit. Muss aber mal etwas werden hier. Und ich falle hier noch runter. Hey, was? Oh. Ich habe aus Versehen das richtige Ziel getroffen. So, dann sind wir jetzt hier beim nächsten Loch. Ein paar haben schon Run Out of Strokes gehabt. Also genau zwei. Die haben es irgendwie gar nicht hinbekommen. Eine schafft es irgendwie ganz. Ich weiß nicht, nur eine. Ich habe gedacht, dass es eine schafft, die ganze Zeit Hole in Ones zu machen. Ich frage mich schon gerade, wie das gehen soll. Und man hält so irgendwie fast aus der Map raus. Ja, gut. Und verkackt. Ja, komm, das war doch im Prinzip eigentlich schon drin. Ja, und ich hab's geschafft. So, hier an diesem Loch gerade jemand Run Out of Strokes. Jetzt sind wir hier im nächsten Loch. Und ich schlage wieder komplett zu fest. Und jemand macht wieder ein Hole in One. Ja, wie will man denn das jetzt schaffen? Also, wie soll das jetzt funktionieren? Also. Ne, komm, hab ich jetzt wirklich so Pech? Ja, wieder komplett. Hab ich jetzt gerade jemanden zufällig getroffen oder was? Ich frage mich gerade, wie ich es da hochgeschafft habe. Und wieder treffe ich jemanden aus Versehen, bei dem ich aus dem Weg gehen kann. Wieder komplett zufällig. Wie bin ich da hochgekommen? Wie habe ich das vorher geschafft? Ja gut, das bin ich auch One out of Strokes gegangen. Keine Ahnung, wie ich da hochgekommen bin vorher. Aber es ist doch neues Glück. Ja. Wie soll das denn jetzt gehen? Ja, und ich! Wieder jemanden per Zufall. Jetzt gerade wieder jemanden per Zufall getroffen. Ja, ich gehe schon ins nächste Loch hoch. Ich weiß zwar jetzt nicht, ob das das Richtige ist. Ich jetzt ja gut, das muss es jetzt eigentlich sein. So, der Lex Pazit ist wieder One Out of Strokes gegangen, obwohl er vorher ein Hole in One gemacht hat. Sogar. Ah. Das jetzt wieder mal geht. Ich frage mich wirklich, wie man das Hole in One treffen sollte. Das war jetzt richtig stark. Mit 3 Strokes. Gut, das wird mich auf jeden Fall Der Rangliste etwas hochbringen. So, jetzt sind wir hier beim nächsten Loch. Keine Ahnung, wie man das gleich treffen konnte. Hier muss man einfach irgendwie genug festschlagen und irgendwie hinkommen. Teilweise etwas passiert. Das war jetzt gut. Das war jetzt richtig. Ich habe mal gegen jemanden Run out of Strokes. Hier. Nächsten Loch. Habe ich jetzt gerade jemanden getroffen oder wieso bin ich da gerade runtergefallen? Wie soll das gehen? Ah, man müsste irgendwie so die ganze Zeit springen oder wie und dann hier so. Ist auch Run out of Strokes gegangen und der wird jetzt wahrscheinlich auch Run out of Strokes gehen. Jeder ging jetzt hier Run out of Strokes. Jetzt hat man keine Chance. Ich frage mich, ob jemand dieses Loch schon mal geschafft hat. Das könnte sein. Oh, richtig knapp. Richtig. Ja, ich bin jetzt hier viel zu weit rechts gelangt. Ich komme irgendwie fast in ein anderes Loch. Also wieder fast in ein anderes Loch. Oh, das kann man echt vergessen. Gerade schlagen. Okay, das könnte es jetzt werden. Muss es werden. Ja komm, also wenn der jetzt nicht reingegangen. Wirklich blöd gewesen. Blöd. Ist genau hier das Ziel. Irgendwie einen versteckten Gang. Ja, und ich treffe wieder jeden per Zufall. Mann, wieso habe ich jedes Mal so Pech mit diesen Kollisionen? Ja gut, das hätte man wirklich wohl schaffen können. Aber ich sehe, so geht das Golfmatch recht schnell vorbei. Ich habe wieder jemanden getroffen. Diese Kollision nervt irgendwie richtig auf dieser Map, weil dann der Schlag gleich verschenkt ist. Wieder jemanden. Ja gut, jetzt habe ich es fast getroffen. Eben, da fällt es jetzt nicht so runter. Jetzt muss man es einfach schön treffen per Zufall oder es einfach nicht. Aber als knapp sein können. Ja, knapp. Einer wieder Run out of Strokes. Das sind jetzt die, ja gut, er hat jetzt irgendwie noch mit 12 Strokes geschafft. Ja. So sind wir im nächsten Loch. Wo muss man denn hier? Ah, einfach da runter. Ja, ich sollte vielleicht die Empfindlichkeit etwas unterstellen. So, neues Loch. Glück. Komplett zu fest. Was? Was ist jetzt? Ach, man fällt nicht mal rein. Man muss genau schön auf der Fläche noch bremsen, oder was? Ja gut, ich komm, also. Da wäre komplett zu fest Run out of Strokes. Aber ich bin wieder nicht der Einzige. So, neues Loch. Hier wieder hin. Ah, dahin. Ja, sieht wieder sehr machbar aus. Vor allem, wenn man die ganze Zeit kollidiert mit anderen. Ja, kleiner Shot. Da muss hier irgendwie so eher am Eckpunkt. Genau, das könnte sein. Ein bisschen zu wenig. Ein bisschen zu wenig und jetzt knapp. Wieder knapp. Das ist dann wieder zu fest. Es ist irgendwie richtig schwierig hier herauszufinden, wie fest man schlagen muss. Ja. Ja, wenn es gleich wieder drei sind und Run out of Stroke sind. Ich bin knapp Letzte. Also der erste Platzierte und der zweite Platzierte sind eigentlich komplett davon. Was? Map, oh, man kann hier abspringen. So, und das auch in zwei Strokes schafft, also ganz ehrlich. Schaffen das alle? Ah ja, gut. Jetzt weiß ich, warum. So, das Zweitletzte doch versuche, nicht Letzte zu werden, sondern Zweitletzte, vielleicht sogar Dritte. Das ist aber eher noch wahrscheinlich, wenn man es so blöd macht. Aber dass man hier in die Ecke muss und ich bin wieder mit jemandem kollidiert. Mir etwas schwer abzuschätzen, wie fest man genau schlagen muss, um perfekt reinzukommen. Das war zum Beispiel wird abgebaut. Aber wenn man nicht den Eckpunkt trifft, perfekt, kommt man sowieso nicht hin. Es ist wirklich richtig schwer abzuschätzen. Und da muss man es auch so perfekt treffen. Also ganz ehrlich, wie soll denn das gehen? Also das geht ja wirklich fast nicht. Ach komm, keine Chance, Run out of Strokes, keine Chance. Alle waren wieder Run out of Strokes, das war schon das zweite Loch, wo das passiert ist. Aber es gibt wirklich teilweise so Löcher, die sind unmöglich, first try. So unmöglich überhaupt zu treffen in einem Hole-in-One. Auch 4 Strokes sind dafür eigentlich. Aber auch wenn zu viel, komm ich wieder das Pech und bleib an der Ecke hängen. Ich hab jetzt voll. Und also das Loch will ich jetzt wirklich noch schaffen, weil das ist echt nicht so schwer. Ich. Eigentlich wäre es nicht so schwierig. So, jetzt hab ich's geschafft mit 9 Strokes und bin so gesehen verdient Letzte. Ich würd sagen, das war's mit dieser Folge, aber ich hab noch was bekommen. Eine Kopfbedeckung. Ich würd sagen, vielen Dank fürs Zuschauen, abonnieren, liken nicht vergessen.